Morgen. Ah, morgen. Hey! Nur noch eins. Delfino! Wir alle halten das Geschenk des Lebens für selbstverständlich. Wenn wir die Zeit nur verlangsamen könnten. Ich bin Mike Delfino. Ich bin nebenan ins Haus der Sims eingezogen. Susan Meyer, ich wohne gleich gegenüber. Was machst du da? Ich hab mich ausgesperrt. Nackt. Und wie geht's dir so? Ich hab dich noch nie so wunderschön gesehen. Er hat gesagt, ich bin schwanger. Mike. Denn ehe man es sich versieht, ist das Geschenk fort. Mike? Mike? Oh Gott! Mike! Nein! Nein, Mike! Nein! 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 Nein!